Und mit diesen schauerlichen Klängen Christi zurück zu Lost Grimoire. Wir werden uns mal den Antimaterie-Kraftstoff herstellen. Ah ja, das war das, wo ich das letzte Mal gesagt hab, ja, ich mag nicht mehr, weil nach einer Zeit das Hirn einfach nur mehr sagt: „Leck mich.“ Gut. Man will das ja auch schaffen irgendwie, gell? Ach so, Trottel, da gehört noch Blaues einer. Ah, net so. Mei, Dirndl, mach mich net schwach. Mach mich net schwach, aha. Da gehört. Ich werde gleich verrückt. Ja, sag einmal, bin ich jetzt schon komplett deppert? Eins, zwei. Wie fangen wir da am besten an? Am geschicktesten wär's, wir fangen einmal damit an, dass wir die da rauskriegen aus dem Ganzen. Du sollst das herstellen, Dirndl, du, mach mich net narrisch. Und zwar so, so, so. Drehe die Kreise, ja, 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 und bringe die Moleküle in die richtige Position. Das hab ich schon kapiert, so halbwegs. Und zwar, wir brauchen da eins, zwei, drei, vier, fünf von die und drei da. Davon drei blaue links und in der Mitte die zwei. Okay. Blau können wir da mal komplett aussortieren. Das ist jetzt mal insoweit richtig. Das Rote müssen wir wegbringen einmal. Was? Eh nur drei. Geh, weißt was, leck mich doch am Buckel. Schön, dass man das überspringen kann. Sorry. So geil das Spiel auch ist, gell? Gehen wir da mal raus. Wo waren wir denn überhaupt? Warte mal. Kopfskizzen. Ah, warte mal. Das muss im Golem-Labor sein. Der Golem ist unvollständig. Ich muss fehlende Teile hinzufügen. Da haben wir nix mehr. Schauen wir auf die Karte. Wo ist noch was zu tun? Wir haben zwei Dinge. Golem-Labor, da ist noch was zu tun. That golem had the keys to every door in the castle, but a few days ago, the alchemist tore him apart. Okay, irgendwas fehlt uns noch. Uns fehlt der Kopf. Ab zum Tropf. Warte mal. Karte. Wir sind jetzt da. Ah, da sind wir fertig. Okay, dann müssen wir da hergehen. In die geheime Passage. Da fehlt uns auch irgendwas. Da wär ein Kopf, wieso nimmst du den net, Mädchen? Denk daran, meine Schülerin. Lalalala. Ja, das hammer schon gelesen, glaub ich. Denk daran, meine Schülerin. Ja, genau. Da herunten ist noch irgendwas zu tun, aber ich weiß noch nicht was. Ja, wenn ich den König gefunden habe, ist auch klar. Schauen wir ins Hauptgebäude, aber ich glaub, da ist ja nix, gell? Wir sind jetzt da und in der geheimen Passage ist noch irgendwas. Ja, das jetzt anders zu machen. Karte, geheime Passage, Schlosskorridor. Na, da ist ja nix mehr. Gehen wir nochmal zurück in die geheime Passage. Hä? Golem-Schrott, wenn ich die Pläne. Ah! Da sind wir doch fast schon am richtigen Weg. Aber wirklich nur fast. Bam, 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 bam. Soundtrack ist gut, das haben wir, glaub ich, schon mal erwähnt, gell? Was brauchen wir noch? Dich und die zwei Kollegen. Die zwei Kollegen finden wir entblößenderweise hier. Ah, da hab ich gleich noch was gefunden. Ja, super. Okay, den brauchen wir noch. Diesen komischen Ring, der ist da. Dieser komische Schnauzenring und, ja. Diesen Dönerladen. Wo ist denn das jetzt? Ja, selber schuld. Setz dei Brille auf, wannst schon nix mehr siehst. Komm, bitte Mädchen, mach mich net schwach. Himmel, Schimmel, wo ist denn das? Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Hallo, wo bist du? Ah, da! Golemkopf. Schnelles Auge, haha, leg mich net an, Spül. Dir sag ich's. Golem-Labor. Da zuba. Uah. Grottig bist du hässlich. Karte bitte. Da ist im Golem-Labor noch irgendwas zu tun. Don't do this, my child. It's over. I'll take you home. You don't have to run anymore. Was hast du mit meinem Vater gemacht? I threw him in prison, where he belongs. He's a madman who ruined your mother's life. Now he's trying to ruin yours. Warum tust du das? I wanted to protect my kingdom and you. Du hast mich angelogen. I only wanted to keep you safe from the pain of losing your parents. You're like a daughter to me. Your place is by my side. Enough! Give me back the amulet. Only I know its true power. Hä? Hier, nimm es, aber ich werde mich niemals auf deine Seite schlagen. Good. It would be a shame if its potential was wasted. Now, You must understand, I need it to cure... Oh, such a shame. You made the wrong decision. Aha. Ja. Wir müssen da her. Entkomme. Oh, wer ist sie? You'll be safe here, Your Highness. I'll try to find some help. No one is safe as long as the alchemist has the amulet. Mach dich. Oh, it is you. You helped me back there in town. Now you must help me. This is our true king. You have to take care of him. The true king? Were we deceived? You've got to trust me. Stay here, I'll bring some fresh water and bandages. He is exhausted and wounded. Versorge die Wunde des Königs. Ja, du brauchst da nur ein bissel Pferdescheiße draufstreuen. Ich muss dieses Pferd beruhigen, bevor ich seine Mähne berühren kann. Ja, nimm einfach den Kübel und stopf da übers Gsicht drüber. Du Sackhaar, du. Boah. Ladebereich. Wachposten. Ah. Zu der vollständigen Uniform gehört ein Helm, ein Umhang und ein Brustpanzer. Ja. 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 Ich brauche wohl einen Magnet, um es aufzubekommen. Na, was du nur das brauchst, Dirndl. Magie versiegelt. Ich brauche einen Schlüssel. Schauen wir mal auf die Karten. Da sind wir soweit fertig. Dann reisen wir da nochmal zurück vielleicht. Zerrissener Umhang. So, for all these years, it wasn't our king destroying the realm? Was? Also in all den Jahren war es gar nicht unser König, der unser Königreich zerstört hat? Also, wie fühlst du dich, deinen wahren König zu treffen? I'm in shock, really. Does it mean things will go back to the way they were? Wie waren die Dinge, bevor der König ausgetauscht wurde? We could always seek the king's wisdom and justice. We often sought help from within the castle walls. Gibt es Neuigkeiten über deinen Mann? That's why I'm here. I wanted to ask the king for a pardon, but the guards won't let anyone near the castle. Ich bin sicher, dass der König deinen Mann befreien wird. Of course I will. I won't let such injustice happen in this kingdom anymore. Kannst du dich um den König kümmern, während ich alles in Ordnung bringe? Of course. It would be my pleasure. I don't have any bandages, though. Before you go, take this. It will bring you luck. Sturmschwein. Sehr gut. Aha. Okay, da können wir nix machen. Karte. Jetzt haben wir dort und da was zu tun. Was ist denn da hinten? Ah. Mei, schön. Ohne eine Nadel? Ja, bla bla bla. Leck mich doch. Ah, wart einmal. Wo war denn jetzt da? Ja. Erfahrener Sammler. Ha, ha, ha. Mit ein bissel einer Hilf, ja. Da müssen wir her. Dann müssen wir Da einer. EMP-Wolke, eine Mischung, die Golems deaktiviert. Ja, das freut mich. Du kannst eine neue Mixtur herstellen. Ja, dann machen wir das doch gleich. Ich muss nur schauen, das muss da irgendwo sein. Nehm ich an. Ah, das is das. Vaseline und der Sturmstein. Sehr schön. Herstellen bitte. Na Gott, oh Gott. Ich hab das schon wieder komplett vergessen. Kannst du das bitte mal ernst nehmen? Na, warum? Die zwa roten gheern ganz owe. Schau, Kruzifix. Wart, machen mer's so. Schau, Kruzifix, machen mer's net narrisch. So. Jetzt könne mer das in Ruh lassen, weißt? Jetzt tun mer das da noch. Yay! EMP-Wolke, sehr schön. So. Mei, is er nicht süß? Her damit. Du Gaukler. Dann da. Na, wo war denn das Schloss? Da war noch irgendwo a Schloss. Oh Gott. Dirigiere den Ball durch die Gänge in das Loch auf der anderen Seite. Ah, das ist der Ball. Okay. Hä? Ah. Okay, das geht einmal nicht. Oh, was ist das? Weihrauch, na klasse. Haupteingang. Da gibt's ja noch was zu tun. So, was haben wir da? Ich brauche die richtige Uniform, damit mich die Wache über die Brücke lassen wird. Ist halt immer, ich muss aufpassen. Zerrissener Umhang. Bandage, aber wir könnten einmal Räuchergefäß. Ja, also wirklich, diese Mücken waren ja wirklich riesig. Können wir dich wieder mitnehmen? Nö. Müssen wir auf die Karte schauen. Jetzt wird's total schauen, was wir noch zu tun haben. Wir sind da, genau. Der Faden ist locker. Den Weihrauch haben wir. Wie weit sind wir denn da jetzt? Da haben wir noch immer was zu tun. Achso, die Kleidung werden wir brauchen, genau. Da war ja noch was. Ah. Nehmen wir wieder mit. Unser Dirndl kann mehr tragen als wie der Charakter in Fallout. Das musst du damit zusammenbringen. So, was hammer denn da? Brustplatte, Panzerdingenskirchen, Karte. Bandage. I already feel better, but it's painful to sit by and idly watch while you fight my war for me. Habt ihr all die Jahre dort eingesperrt verbracht, Hoheit? Yes, but the alchemist often made me speak with the golem, so he could learn how to impersonate me. Eure Hoheit, ihr könntet mir vielleicht doch helfen. Vielleicht habt ihr etwas bemerkt, was ich verwenden könnte. The alchemist's power seems to be tied to the tower behind the throne room. The key to beating him could be there. Okay. Was wisst ihr über den Betrüger, den Golemkönig? I never saw him moving away from the throne on his own. He seems passive and lacks confidence without his master. Hat denn niemand bemerkt, dass Ihr Durchlaucht ersetzt wurde? That traitor replaced all of my advisors and castle staff with new people in a matter of weeks. Eure Durchlaucht. Wenn ich den Alchemisten besiege, werden die Wachen euch dann wieder als König akzeptieren, als wahren König akzeptieren? The guards here are just mercenaries. My old loyal guard was posted on the fringes of the kingdom. I believe we can bring them back. I need to rest now, but you, take this as a symbol of my authority. Hereby I appoint you my new warden. Take back my kingdom. Siegelring. Ja. Nadel und Faden. Wart einmal kurz, wo war denn jetzt der? Da müssen wir her, genau. Der Faden. Es ist ja, ich finde das bei den Spiele so putzig, wie liebevoll animiert das alles ist. Okay, ich glaub, da sind wir soweit fertig. Jetzt zum Haupteingang. Achso, da ist noch was. Und was soll jetzt noch sein? Ah. Wimmelbild, Wimmelbild, bim, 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 bidel, bim. Oh. Besteck. Eins. Aladdin-Lampe. Die ist hier. Eine Pfeife für die Pfeife. Da ist die Pfeife. Also na. Bah, das geht da hin. Münzen, ein Fernrohr. Scheiße, wenn ich nur wüsst, was eine Hellebarde war. Das weiß ich jetzt absolut nimmer. Ah, haben wir schon. Sehr gut, sehr gut. Ein Kompass und noch mehr Münzen, die sind da. Pfeife. Sehr gut. Eine Pfeife für unsere Pfeife. Ich brauche die richtige Uniform. Ja, hübsches Händchen. gnädige Dame. A new guard! Never mind. Will you hurry up? I'm freaking out here. We are the only ones on duty tonight. The alchemist is going to do something terrible. I'm scared of him and his dark magic. I see that you are new here, so let me explain the rules. By order of the king, no one is allowed past this point. Take this key and hide it well. Don't let Entschuldigung. Wurscht. Wir kennen uns eh ungefähr vorstellen, um was geht. Geh in den Thronsaal. Bitte einmal die Karte. Wir sind hier, da ist was zu tun. Ich kann es nicht einfach zerbrechen. Die Glasscherben würden sich mit dem Sand vermischen. Ja. Dann saug a bissl dran. So, you made it, my apprentice. Shame that you've come too late. The ritual of the Elixir Vitae is almost done. Secure the passage, Golem. Do not let her pass. Lass sie auf keinen Fall vorbei. Aha. Deaktiviere den Golemkönig, ja. Finde eine Waffe, um den Alchemist zu bekämpfen. Na gut. Bam, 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 bara, bam. Sehr gut. Becher, Maske, Schiff. Maske, dann hammer wart einmal kurz, was könnt man, hammer da an Drachen? Ah, na. Oh. Kurzen Augenblick. So. Ne. Mädel. Mach mich net narrisch, bitte. Barren. Schmetterling, Biene, Pferd. Pferd? Pferd, wo ist die Biene? Wo ist die Biene Meier? Da ist das Schiff. Irgendwo ist ein Kleeblatt versteckt. Da. Barren. Einen Barren braucht ma noch. Wo ist der Barren? Da. Und jetzt braucht ma eigentlich nur die Biene. Die Biene Maya. Biene Maya. Oh, wo bist du denn, du kleine Biene Maya? Da ist sie.